Schaut Camp Kikiwaka im Disney Channel. Ich kann immer noch nicht fassen, dass die arme Tiffany noch nie Geburtstag gefeiert hat. Wir müssen uns wirklich was Tolles für sie überlegen. Du hast recht. Wisst ihr, was ich geliebt habe, als ich so alt war? Ballons. Wir brauchen dringend Ballons. Ich habe an was Größeres gedacht. Verstehe. Ein Heißluftballon. Mein Cousin hat einen Korb und einen Gasbrenner. Erledigt, erledigt. Ich finde, wir sollten die Party in der Camp-Bibliothek feiern. Ob ihr es glaubt oder nicht, das ist ihr Lieblingsort. Ja, denn nichts ist schöner als eine Flüsterparty. Hey, wir schmeißen eine Waldparty draußen am Platz. Hervorragend, aber wir brauchen etwas New Yorker Flair. Kleiderordnung, schwarzer Anzug und Cowboystiefel. Ich stehe total auf Volksfeste. Leute, ich glaube nicht, dass dir das gefällt. Und ich weiß das, denn ich stehe Tiffany ziemlich nahe. Okay, mein Bett steht Tiffany ziemlich nahe. Pass auf, Suri, du lenkst Tiffany ab und wir planen diese rustikale Schicki-Party. Gut, das wäre geregelt. Wir feiern ihre Überraschungsparty Freitagnachmittag draußen am Platz. Sie haben meinen Geburtstag nicht vergessen. Und bleibt es bei dem Heißluftballon? Falls nicht, mein Cousin verleiht auch Zeppeline. Sein Garten ist riesig. Überraschung! Ich liebe Überraschungen. Und ihr? Und nicht vergessen, wenn es ums Feiern geht, dann mag ich Disco-Kugeln, Jongleure und Limbo-Stangen. Oh. Bestimmt hat sie wieder Seewasser getrunken. Okay, Suri, du hältst Tiffany von der Hütte fern, während wir ihre Party planen. Ich habe gerade Lasso Larry gebucht. Er ist der beste Party-Cowboy auf dieser Seite des Mississippi und eigentlich sogar der einzige. Hey, Suri. Oh, hey, Tiffany. Wollen wir die nächsten 3 bis 5 Stunden abhängen? Also, ich hole mir nur einen Snack und gehe dann in die Hütte, um Swahili zu lernen. Nein, lerne doch lieber hier. Glaub mir, ich würde liebend gern mit dir pauken, aber nur in diesem Bereich hier. Okay, wenn du das willst, aber ich wusste nicht, dass du dich für Swahili interessierst. Oh doch, ich liebe alle Sprachen dieser Welt. Ich sag immer, man kann gar nicht lingual genug sein. Schön. Hujambo. Gesundheit. Nein, das bedeutet Hallo auf Swahili. Das werden ja lustige 3 bis 5 Stunden. Kikiwaka, Kikiwaka. Kikiwaka, Kikiwaka.